Bürger, schont eure Anlagen von Erich Kästner. Arbeit lässt sich schlecht vermeiden und sie ist der Mühe preis. Jeder muss sich mal entscheiden, Arbeit sorgt gar nicht von Fleiß. Arbeit muss es quasi geben, denn der Mensch besteht aus Bauch. Arbeit ist das halbe Leben und die andere Hälfte auch. Doch seht euch vor, bevor ihr schuftet. Zieht euch keine Splitter ein. Wer behauptet, dass Schweiß duftet, ist ganz objektiv ein Schwein. Zählt die Arbeit zu den Strafen. Wer nichts braucht, braucht nichts zu tun. Legt euch mit den Hühnern schlafen. Wenn es geht, pro Mann ein Huhn. Manche geben keine Ruhe und sie schuften voller Wut. Doch ihr Tun ist nur Getue und es kleidet sie nicht gut. Lasst euch auf den Sofa treiben. Gut geträumt ist halb gelacht. Hände sind zum Händereiben. Sprecht schon morgens. Gute Nacht. Lasst die Wecker ruhig rasseln. Zeigt dem Krach das Hinterteil. Lasst die Moralisten quasseln. Bietet euch nicht täglich feil. Wozu macht ihr Karriere? Ist die Erde denn kein Stern? Tut, als ob stets Sonntag wäre. Denn er ist der Tag des Herrn. Vieles tun heißt vieles leiden. Lebt so gut, es geht von Luft. Arbeit lässt sich schlecht vermeiden. Doch wer schuftet, ist ein Schuft. Erich Kästner